Herzlich willkommen zum Panorama aus St. Moritz. Was das Plattform J hier im Oberengadin verloren hat, werdet ihr in den nächsten Tagen in mehreren Artikeln erfahren. Bis dann haben wir heute im Panorama folgende Themen für euch parat. Die Tellspiele wagen sich an ein neues Stück, eine beeindruckende Sportlerin und Kritik an Lebendpreisen beim Schwingen. Die Tellspiele in Interlaken erfinden sich dieses Jahr neu und führen mit Robin Hood das erste Mal ein anderes Stück auf. Wie das der bekannte englische Bogenschütze ins Oberland übertragen wird, hat der Hauptdarsteller meinem Kollegen Ben Abeckle erzählt. Wir befinden uns hier zwar in Interlaken, aber hinter diesen Mauern, die wir dort hinten haben, tauchen wir in die Welt vom Sherwood Forest ein. Und wir brechen den Charakter von Robin Hood ein bisschen aufs Oberland abbrechen, in Hinsicht, dass wir das Stück auf Schweizerdeutsch werden spielen. Und zusätzlich werden auch kleine Tippets von Schweizer Kultur hineingeflossen, wie zum Beispiel Kuhherde oder andere Begriffe. Reisiger werden wir immer noch benutzen, im Gegensatz zu Söldner. Aber das ist ein bisschen hin und her gewechselt. Und außerdem wird auch ein Charakter namens Wilhelm von Interlaken im Stück vorkommen. Also für die da gut aufpassen, die werden dann merken, an wer der auch angelehnt wird sein. Sheriff von Nottingham, der seid's, der den Mord an meinem Vater zu verantworten hat. Was man darf erwarten, wenn man hierher kommt, ist ein actiongepacktes Spektakel. Nun, Wilhelm Tell war auch immer schon sehr eindrücklich gewesen. Aber der Robin Hood tut dann noch einen Touch drauflegen, indem er nämlich auch vermehrt Schwerkampfinszenierungen werden vorgeführt, wie auch kleinere Explosionen mit Pyro wird auch gearbeitet, also Feuershows. Und auch noch ein paar kleinere Überraschungen bezüglich der Stage an sich. Ab heute heisst sie nicht mehr Robin von Locksley. Nein, und das, was sie vorhat zu machen, ziemt sich nicht für den Sohn von einem Graf. Nennt mich ab heute Gauner. Nennt mich Robin Hood. Chantal Gavin hat mit 14 einen Sportunfall gehabt und ist seither blind. Dieser Schicksalsschlag hat sie aber nicht aus der Bahn geworfen. Mit grossem Durchhaltevermögen hat sie an ihren Träumen gearbeitet und ist mehrfache Weltmeisterin im paralympischen Schwimmen geworden. Wie die Bernerin das alles geschafft hat, hat sie meiner Kollegin Dennis Jakob erzählt. Chantal Gavin, du hast mit 14 im Judo einen Sportunfall gehabt und bist seither blind. Wie tust du dich daran zurückerinnern? Das ist noch schwierig zu sagen, es ist mega lang her. Ich weiss noch das Training und danach, wie der Unfall ist passiert. Die Erinnerung ist da, aber es ist schon sehr, sehr lang her und von dem her vergisst man auch ein bisschen. Mein Umfeld ist mir sehr, sehr wichtig. Die Möglichkeit, dass ich meine Leidenschaften ausüben kann, wie Sport betreiben, dass ich das machen kann, was ich schon vorher gerne gemacht habe. Für mich ist es so wichtig, dass ich mein eigenes Geld verdienen darf. Das ist für mich ein mega Glücksfall und ich bin mega froh dafür. Und dass ich auch wie alle anderen, die das wünschen, ein gesundes und glückliches Leben führen darf. Und das sind so ein bisschen Danker. Und ob man danach sieht oder nicht sieht, ist dann natürlich etwas Wichtiges und trotzdem nicht das Allerwichtigste. Wie gehst du mit diesen Situationen um, wo es eben nicht nach Plan läuft? Ja, jetzt bin ich verletzt und jetzt bin ich mega lang schon verletzt, weil Verletzungen kenne ich. Ich musste schon das Knie operieren und alles zusammen, aber jetzt das Mal mit diesen 2 Brüchen, das geht mega lang und ja... wie gehe ich mit dem nicht um? Zwischen frustriert es mich und dann scheisst es mich an, das sage ich so. Und schlussendlich ist es aber so, dass ich merke, dass das Leben weitergeht und dass man auch andere Lösungen macht. Ich hätte zum Beispiel nie gedacht, dass ich wandern gehe. Ja, ich dachte, das mache ich dann ab 70 oder so. Und als Kind haben wir das zwischen auch dürfen müssen. Du hältst ja auch Vorträge mit dem Thema das Unmögliche möglich machen. Kannst du uns ein bisschen aufzeigen, was dort so deine Schwerpunkte sind? Ja, ich darf da so ein bisschen die Leute ein bisschen inspirieren. Da geht es eigentlich darum, ich selber kann ja relativ wenig machen. Also ich kann viel machen, aber nur mit Hilfe.
Und da geht es viel, dass man Teamgeist, dass man das Team eigentlich immer unterschätzt und immer das Gefühl hat, auch beim Einzelsport macht man es allein, sondern das Team ist enorm wichtig. Dort ist dann nachher noch wichtig, dass man nicht von Anfang an das Gefühl hat, das geht nicht, sondern dass man nachher überlegt, was geht denn und was geht nicht. Und dass man dort auch etwas wagt. Auch wenn man zwischendurch halt, wenn es nicht funktioniert und man versagt, aber man muss es einfach mal probieren, ob es wirklich nicht geht und daran arbeiten. Tiere sind keine Lebendpreise und haben auf dem Schwingfest nichts zu suchen. Das sagt der Tobias Sennhauser von Tier im Wohl. Er setzt sich mit dem Verein dagegen ein, dass Tiere auf dem Schwingfest als Lebendpreis gewonnen werden können. Warum und wie er das macht, hat er meinem Kollegen Manuel Moser erzählt. In den nächsten Tagen leset und seht ihr auf der Plattform J weitere Stimmen zu dieser Thematik. Wieso hat für dich ein Muni oder ganz allgemein ein Lebendpreis nichts auf dem Schwingplatz verloren? Ich glaube, wir sollten immer versuchen, Tiere in einer artgerechten Umgebung zu halten. Und das ist bei einem Muni einfach sicher nicht ein Fest, wo Hunderte oder sogar 10'000 Leute am Johlen sind. Kannst du mir konkret ein paar Gründe sagen, was für Sachen sprechen gegen das Tierwohl an so Festen? Also einerseits sieht man zum Beispiel, wie die Tiere da umgeführt werden, nämlich an einem riesigen Ring, wo ihnen die Nase gestochen worden ist und in dem Sinn offenkundig ist, dass die das nicht freiwillig machen, sondern dass sie halt dorthin gezwungen werden. Und dann sind wir natürlich auch grundsätzlich der Meinung, dass ein Tier keine Ressource ist, keine Ware und damit auch keine Trophäe an so einem Fest. Befürworter nennen Tradition meistens als Grund, als Argument dafür, um das zu rechtfertigen. Was sagst du solchen Leuten? Ich glaube, ich kann das nachvollziehen. Für gewisse Leute sind Traditionen wichtig, das muss man respektieren. Auf der anderen Seite ist heutzutage so das Wissen, aber auch das Bewusstsein über die Interessen der Tiere halt gestiegen. Und darum glaube ich, wenn man heute so die Auslegeordnung macht, dann sollte man eigentlich zum Schluss kommen, dass ein Tier wie ein Muni an so einem Fest nichts verloren hat. Ihr als Organisation, Verein Tier im Fokus, was könnt ihr gegen diesen Missstand machen? Wir aufklären sicher die Bevölkerung darüber, dass Tiere keine Ressourcen sind, weil wir der Meinung sind, dass man Tiere immer artgerecht behandeln soll und sie auch eben nicht so vorführen, sei es im Zirkus oder eben auch an so einem Fest. Ist man bereit für Kompromisse oder was ist die Lösung? Aus unserer Sicht kann man sich eigentlich nicht wirklich vorstellen, dass an so einem riesigen Fest, dass da Tiere irgendwie eine Rolle haben sollten. Im Gegenteil, man sollte sie eigentlich draussen behalten, so gut es geht. Die beste Lösung wäre eigentlich, dass man da die Tradition hinterfragen und die Interessen der Tiere berücksichtigen, wenn es um die Planung von so einem Fest geht und dann hoffentlich zum Schluss kommt, dass die Tiere eben daheim bleiben. Hast du da in die richtigen Appell an die Schwinger? Ich glaube, die Schwinger sollten natürlich da auch ihre Rolle wahrnehmen. Einerseits sind sie ja die oftmals die Preise auch ablehnen. Und in diesem Sinn könnten sie sich durchaus auch dazu äußern, dass man die Tradition eben überdenken. Jetzt schalten wir schnell nach Bern zu meinem Kollegen Peter Wech ins Plattform J-Studio. Wenn er heute beim «Zusammen im Zentrum» begrüßt, erzählt er euch selber. Herzlich willkommen zu «Zusammen im Zentrum». Das ist das Tagformat von der Plattform J. Wir haben heute zu Gast Simon Burkhalter. Er ist Regisseur, Sänger, Schauspieler und Produzent und hat jetzt gerade ein paar Premieren am Start. Das war es schon wieder mit dem heutigen Panorama aus dem wunderschönen Engadin. Die ausführlichen Artikel zu allen Themen findet ihr bei uns auf der Website oder auch in der App. Jetzt erzählen euch meine Kolleginnen und Kollegen von Meteo News, wie das Wetter in Bern in den nächsten Tagen wird. Merci vielmals fürs Zuschauen und einen schönen Abend zusammen. Das Wetter wird euch präsentiert von Made in Bern. Bärenstarke Sommerferien. Made in Bern. Beständig, unbeständig hat sich bislang das Wetter gezeigt. Sehr gern würde ich Ihnen ein paar beständige Sommertage voraussagen, doch der Petrus hat anders im Sinn. Das ist Ihr Plattform J-Wetter für den Kanton Bern vom 12. Juni. Es freut mich, Sie wieder zu sehen. Ja, immerhin morgen ist es zwischenhoch wetterwirksam.
Das ist jedoch von kurzer Dauer. Am Freitag erreicht uns eine Warmfront und am Samstag folgt eine Kaltfront. Mit einigen letzten Restwolken und einer sonnigen Phase starten wir im Flachland in den Donnerstag. Im Oberland kann es ganz lokal einen nassen Start geben. Die Temperaturen sind frisch und liegen in Bern bei 8 Grad. In Interlaken sind es knapp 10 Grad. Auf den Nachmittag dürfen wir uns auf einen freundlichen Sonne-Wolkenmix einstellen. Bis zum Abend wird es im Flachland meist sonnig. Richtig Oberland zeigen sich harmlose Quellwolken und Höchstwert klettern bei wenig Wind auf knapp 20 Grad. Auf den Bergen haben wir ebenfalls nur wenig Wind und der kommt ins westliche bis nördliche Richtungen. 0 Grad Grenze liegt auf gut 2500 Meter. Ja, wenn wir uns den Wetterfahrplan anschauen, so erreicht uns am Freitag aus Westen eine Warmfront und bringt vereinzelte Niederschläge mit. Und auch der Samstag gewinnt kein schöner Wetterpreis. Eine Kaltfront sorgt für Regengüsse und lokal eingelagerte Gewitter. Am Sonntag liegen wir dann auf dem Rückseitenwetter von der Kaltfront. Nass soll es höchstens lokal werden und die neue Woche geht mit dem Tagesgangwetter weiter. Für den Dienstag gibt es neben Sonnenschein und Quellwolken hochsommerliche Temperaturen. Ja, das war schon wieder von meiner Seite. Herzlichen Dank fürs Zuschauen und morgen ganz einen schönen Tag. Ade miteinander.